Winter. Du warst erbarmungslos. Wir, die dir schutzlos ausgesetzt, spürten die ewige Melancholie deines bittersüßen Windes auf unserer Haut. Einsamkeit und dieser düsteren Dunst der Verdrossenheit. Baden verboten, Hunde fernhalten. Menschen nahmen Abschied und ja, verdammt, Die deutsche Spaßgesellschaft ist auch nicht mehr das, was sie einmal waren. Ich hab's geschafft. Ich bin jetzt Witze-Kanzler. Ich bin auch adelig. Philipp von der FDP. Aber jetzt, Alter. Tja, Homie. Jetzt wurdest du ausgetrickst. Von 1,62 m. purem Sex. Oh, die ist heiß. Mann, die will ich interviewen. Das war's dann, Brian. Bis nächstes Jahr. Pflanzt Blumen. Der Frühling ist der Mannflug. Der Trainor. $0. Der Frühling ist der Mannflug. Bis nächstes Jahr. Burge. Der Frühling ist der Mannflug. Vielen Dank.